Los Angeles. Autor Denzel Gency. Die Filmbilder hat der Autor Denzel Gency selbst in Los Angeles gedreht. Los Angeles LS and LS aus dem spanischen Los Angeles Los Angeles zu Deutsch, die Engel, oder auch kurz LA ist eine Stadt im US-Bundesstaat Kalifornien. Sie liegt am Pazifischen Ozean und dem Los Angeles River. Los Angeles ist mit etwas über 4 Millionen Einwohnern, 2008, im Stadtgebiet nach New York die zweitgrößte Stadt der Vereinigten Staaten. (1) mit 11,8 Millionen Einwohnern in der Agglomeration, (2) knapp 13 Millionen Einwohnern in der Metropolregion, Metropolitan Statistical Area, und 17,8 Millionen in der erweiterten Metropolregion gehört die Greater Los Angeles Area zu den größten Ballungsräumen der Welt. (3) Die Einwohner von Los Angeles werden Angelenos genannt. Los Angeles ist Hauptstadt und Verwaltungssitz des Los Angeles County. Die Stadt ist das Wirtschafts-, Geschäfts- und Kulturzentrum Kaliforniens mit zahlreichen Universitäten, Hochschulen, Forschungsinstituten, Theatern und Museen. Los Angeles ist weltgrößter Standort für die Flugzeug- und Raumfahrtindustrie und bekannt wegen der dort ansässigen Film- und Fernsehindustrie, Hollywood, und Musikszene. Der Name der Stadt. Die Stadt wurde am 4. September 1781 offiziell von Gouverneur Felipe de Neville als El Pueblo de la Reina de Los Angeles, Spanisch, das Dorf der Königin der Engel, gegründet. (4) Der gegenwärtige Name Los Angeles ist eine Verkürzung des Gründungsnamens auf, die Engel. Weit verbreitet war ursprünglich auch der inoffizielle Name El Pueblo de Nuestra Señora la Reina de Los Angeles del Rio de Porque und Cula El Pueblo de Nuestra Señora la Reina de Los Angeles del Rio de Posi Cula das Dorf unserer lieben Frau, Königin der Engel des Flusses Porti und Cula. (4) Im Gegensatz zur landläufigen Meinung, dass der ursprüngliche Name so lautete, haben Wissenschaftler aus offiziellen Dokumenten von Gouverneur Felipe de Neville, Generalbefehlshaber Theodor de Crespin und Vizekönig Antonio Maria de Bucareli y Ursula festgestellt, dass die Siedlung einfach den Namen El Pueblo de la Reina de Los Angeles trug. Die häufig, auch umgangssprachlich, verwendete Abkürzung lautet LA. Wegen der spanischen Bedeutung des Stadtnamens trägt die Stadt den Beinamen City of Angels, Stadt der Engel. Geographie. Geografische Lage. Satellitenaufnahme der Bucht von Santa Monica. Der Stadtkern und die Vororte von Los Angeles liegen in einer hügeligen Küstenregion durchschnittlich 100 Meter über dem Meeresspiegel. Im Westen und Süden grenzt die Stadt an die Bucht von Santa Monica des Pazifischen Ozeans. Im Osten und Norden ist sie von Gebirgsketten umgeben. Ebenfalls im Norden der Stadt liegt das San Fernando Valley, in dem 1/3 der Bewohner in Einfamilienhäusern lebt. Das Tal ist durch den Griffith Park und die Santa Monica Mountains von Hollywood und der Innenstadt abgeschnitten. Das administrative Stadtgebiet hat eine Fläche von 1290,6 Quadratkilometer. Davon sind 1214,9 Quadratkilometer Landfläche und 75,7 Quadratkilometer Wasserfläche. Das Stadtgebiet erstreckt sich 71 Kilometer in Nord-Süd-Richtung und 47 Kilometer in Ost-West-Richtung. Es ist durch ein System von Schnellstraßen aus Stahl- und Betonkonstruktionen miteinander verbunden. Die Stadt wird durch die größte Kraftfahrzeugdichte der Welt belastet, die Auto- und Industrieabgase sind zu einem drängenden Umweltproblem geworden. Daher gehört Los Angeles zu den Städten mit der größten Belastung durch Smog in den USA. Die Stadt wird manchmal als Horizontal City, horizontale Stadt, bezeichnet, da sie relativ wenige Wolkenkratzer besitzt und das gesamte Stadtgebiet sehr weitläufig ist.
Hohe Grundstückspreise führen im Zentrum von Los Angeles trotzdem dazu, dass Hochhäuser sich dort inzwischen auch durchsetzen. Die Agglomeration, also das durchgängig bebaute Gebiet, nimmt eine Fläche von 4.320 Quadratkilometern ein. Zur Metropolregion von Los Angeles gibt es verschiedene Definitionen. Das Metropolitan Statistical Area, MSA, umfasst die 15 Stadtbezirke, Districts, von Los Angeles sowie die beiden Countys Los Angeles, Metropolitan Division Los Angeles Long Beach Glendale, und Orange, Metropolitan Division Riverside San Bernardino Ontario. Es hat eine Bodenfläche von 12,562 Quadratkilometer. Zum Combined Statistical Area, CSA, gehören 173 selbstständige Städte. Es umfasst die Countys Los Angeles, San Bernardino, Riverside, Ventura und Orange. Die erweiterte Metropolregion erstreckt sich somit bis an die Grenze von Nevada und hat eine Fläche von 87,941 Quadratkilometer. Dabei wird nur ein Bruchteil dieser Fläche städtischer Nutzung übergeben. Der größte Teil der Fläche besteht aus unbewohnten Teilen der Mojave-Wüste sowie des Joshua Tree Nationalpark, der sich in Riverside und im San Bernardino County befindet. Geologie: 3D-Darstellung des Los Angeles-Beckens anhand einer Satellitenaufnahme. Durch das Notritka-Erdbeben von 1994 beschädigte Brücke, 10 Freeway am La Cienega Boulevard. Am Ostrand der Metropolregion verläuft die San Andreas-Verwerfung. Außerdem befindet sich direkt unter der Stadt die Puente Hills-Verwerfung. Die daraus resultierende Erdbebengefahr erklärt die strengen Bauvorschriften, die im gesamten südkalifornischen Erdbebengebiet angewandt werden. Seit 1800 wurde Los Angeles von 9 großen Erdbeben mit einer Intensität von 6 und höher auf der Richterskala und Tausenden von kleineren Beben erschüttert. Zahlreiche Gebäude sind erdbebensicher gebaut, was die Anzahl an Todesopfern bei Beben wesentlich verringert. Bis zum Jahre 1958 bestand zudem eine gesetzliche Vorschrift, wonach die Obergrenze für Gebäude 45 Meter bzw. 14 Stockwerke nicht übersteigen durfte. Eine Ausnahme war nur das Rathaus von 1928 mit 138 Metern. Erdbebensichere Konstruktionen machten das Gesetz später überflüssig. Die Gefährdung durch Erdbeben, die Abkehr von dichter Bebauung und die Festlegung eines Leitbildes, wonach Los Angeles eher eine Art